Ich sag dir, im Süden sind alle Leute so. Was du nicht sagst. Boah, servus, gib mer mal en Schluck. Nein, wie ekelhaft. Alter, ich mag doch von dir nur en Schluck Bier und keinen Zungenkuss. Was? Ich versteh bei euch Bayernseppeln nur Jodel, Jodel. Weißt du? Jodel, Jodel. Du magst aber allweil net alt werden, hä? Ja, bleib mal ruhig, das war nur Spaß. Ich schraub dir jetzt dann an Kopf ruf, verhau das gwind und sorch dir in dein Holz nei. Okay, okay, ich will's nicht eskalieren lassen. Passt schon. Hä? Was passt schon? Ja, fünfmal hab ich ihn warnen müssen, dann hat's schon gscheppert. Aber gleich so gach? Es war Notwehr. Wow, da muss ich sagen, Respekt vor dem Mut. Feuchten Scheißdreck war das Notwehr. Ja, habt ihr wieder irgendeinen Schmarrn eingeredet? Na, wurscht. Wenn euch sowas öfter taugen sollte, dann lasst mir das wissen in Form von Daumen und Kommentare. Scheißegal. Und wenn net, dann mach ich halt wahrscheinlich irgendwas anderes. Oder vielleicht mach ich dasselbe. Weiß man net. Ha, ist doch mir scheißegal. Dann lass ich euch noch en Gruß da. Ich pack's jetzt in die scheiß Spatschicht. Also, pfiat eich, schlaft's nackert.